Vögel zwitschern fröhlich. An einem alten Holzverschlag befindet sich ein Nistkasten mit einem kleinen Loch, die Eingangspforte zu einem winzigen Wunder. Mit einem zarten Zwitschern landet eine Blaumeise auf dem Nistkasten. In ihrem Schnabel trägt sie einen winzigen Wurm. In der Dunkelheit des Nistkastens fordern hungrige Blaumeisenküken ihre Mahlzeit. Behutsam schiebt die Mutter den Wurm in eines der offenen Mäuler. Ein kurzes Piepsen, dann Stille. Zufrieden zwitschert die Blaumeise und verschwindet wieder im Flug. Das Schauspiel wiederholt sich. Der Vater der Blaumeisen ist nun an der Reihe. Mit Insekten, Spinnen und Raupen im Gepäck versorgt er seinen Nachwuchs unermüdlich. Die Stunden vergehen. Die Sonne wandert über den Himmel, wirft ihre Strahlen auf die wartenden Küken. Immer wieder tauchen die Eltern auf, kleine Happen im Schnabel, um die hungrigen Mäuler zu stopfen. Zusatzinformation: Langsam dämmert die Abenddämmerung. Die letzten Sonnenstrahlen verschwinden hinter dem Horizont. Die Blaumeiseneltern fliegen weniger hektisch ein und aus. Die Kleinen im Nest kuscheln sich zusammen, müde von einem Tag voller Abenteuer und Wachstum. Mit sanftem Zwitschern wacht die Mutter über ihre schlafenden Babys. In der Stille der Nacht bewacht sie die kostbaren Leben im Nistkasten, ein Symbol der Liebe und Fürsorge in der wilden Natur.